Wir brauchen jetzt erstmal ein bisschen Pause für uns und unsere Projekte. Seien uns deswegen nicht böse oder traurig. Über 2 Jahrzehnte lang stand sie ihm zur Seite, still, unterstützend und lächelnd. Doch nun, nach 22 Jahren Ehe, hat Manuela Reimann endlich ihr Schweigen gebrochen. Und was sie enthüllt hat, hat Fans auf der ganzen Welt sprachlos gemacht. Von Hawaii bis Texas haben wir gesehen, wie sich ihre Liebesgeschichte in der Öffentlichkeit entfaltet hat. Aber es gab etwas, das wir nicht wussten bis jetzt. Bewerten Sie mit 1, wenn Sie glauben, dass wahre Liebe das Rampenlicht überleben kann. Oder mit 0, wenn Sie glauben, dass der Ruhm immer im Weg ist. Wir sind wirklich neugierig darauf, was Sie glauben. Und jetzt lassen Sie uns direkt eintauchen. Die ungesagte Wahrheit. Seit Jahren hatte die Welt, die Reimanns, das Traumpaar, das Deutschland verlassen hatte, um auf Hawaii ein neues Leben zu beginnen, nicht mehr gesehen und die ganze Welt hatte sie beobachtet. Manuela und Conny wirkten mit ihrem lockeren Grinsen und ihrem entspannten Charme unerschütterlich bis zu diesem Punkt. Manuela Reimann brach ihr Schweigen, was in den sozialen Medien und in den Nachrichtenagenturen für große Aufregung sorgte, und von da an war nichts mehr wie zuvor. In einem Beitrag, den sie zuvor von ihrem Instagram-Account gelöscht hatte, erklärte sie, dass die Wahrheit jahrelang unter Kameras, Verträgen und Schweigen begraben wurde. Dies ist jedoch nicht mehr der Fall. Seit einigen Monaten kursierten Gerüchte. Es gab Gerüchte über Spannungen, rätselhafte Botschaften und längere Zeiträume, in denen Manuela nicht auffindbar war. Die Enthüllung, die sie machte, überraschte jedoch alle. Es heißt, dass es eine Affäre gab, ein heimlicher Handel oder eine geheime Transaktion, sowie Verrat, nicht nur in der Liebe, sondern auch in der Vertrauenswürdigkeit. Vor dem Hintergrund ihres Erfolgs in der Reality-Show verriet Manuela, dass sie ein Geheimnis erfahren hatte. Conny hatte ihre gemeinsamen Gewinne ohne ihr Wissen in ein privates Immobiliengeschäft eingezahlt. An diesem Geschäft war auch ein ehemaliger Bekannter von Manuela beteiligt. Manuela erzählte, wie sie dieses Geheimnis aufgedeckt hatte. Es war dieselbe Frau, die in einigen Episoden lächelnd und weintrinkend neben ihr zu sehen. In ihrem Brief erklärte sie: Ich wurde nicht nur als Ehefrau betrogen. Als Partnerin wurde ich ausgenutzt und betrogen. Ich bin eine Frau, da ich ein menschliches Wesen bin. Sie berichtete, wie Conny spät nachts zu Arbeitssitzungen in Honolulu verschwand, nur um später Hotelquittungen und Textnachrichten zu entdecken. Nachrichten, die ihr den Magen umdrehen ließen. Sie sagte, dass Conny für diese Anrufe verschwinden würde. Sie sagte, das Paar habe seine öffentlichen Auftritte beibehalten und sei sogar so weit gegangen, sein Ehegelübde für die Sendung zu bekräftigen. Während der Trauung räumte Manuela ein, diese Zeremonie war eine Aufführung. Zu seinen Ehren. Für die Verehrer, was die Einschaltquoten angeht. Aber nicht für mich. Die Auswirkungen waren fast sofort zu spüren. Die Sponsoren zogen sich zurück. Die Boulevardpresse wurde wahnsinnig. Nach einer tagelangen Schweigephase gelang es Conny schließlich, eine einzige Bemerkung auf seiner offiziellen Seite zu veröffentlichen. Wenn die Zeit reif ist, werde ich Ihnen eine Antwort geben. Bis dahin möchte ich Sie um Ihre Privatsphäre bitten. Es war nicht mehr möglich, seine Privatsphäre zu wahren. Während die Kameras liefen, zeigte das Reimann-Imperium Auflösungserscheinungen. Die Fans waren gespalten, einige waren wütend auf Conny, andere warfen Manuela vor, ein PR-Spektakel zu veranstalten. Doch ihre Fans schlossen sich ihr an und bezeichneten sie als Mutmacherin für Frauen, die zu lange geschwiegen hatten. In der Zwischenzeit hat Manuela die Insel verlassen. Zuletzt wurde sie in einem Gesundheitszentrum in Tulum, Mexiko, gesehen, wo sie eine neue Identität annahm. Das war das letzte Mal, dass man sie gesehen hat. Laut einer Quelle, die ihrem Privatleben nahesteht, ist sie dabei, ihr Leben zurückzuerobern, eine Wahrheit nach der anderen. Es steht außer Frage, dass dies nicht die Erzählung ist, die das Publikum erwartet hat. Düsterer, schmutziger und viel echter als zuvor. Außerdem ist dies erst der Anfang. Conny Reimann bleibt keineswegs stumm. Als Conny Reimann schließlich das Wort ergriff, hatten sich die Schlagzeilen noch nicht beruhigt. Conny stand bei einer unerwarteten Pressekonferenz, die live von ihrer Ranch in Texas übertragen wurde, vor den Reportern. Er trug sein charakteristisches Kopftuch, fester als sonst, und hatte nicht sein typisches Grinsen im Gesicht. Ich wollte nicht, dass es so weit kommt, fuhr er fort. Aber wenn meine Frau darauf besteht, unser Privatleben in die Welt hinauszutragen, dann verdient die Welt die ganze Geschichte. Er fuhr fort, dass diese Worte gesprochen wurden,
Plötzlich wurden die Handschuhe von den Händen genommen. Conny wies die Affäre kategorisch zurück, bezeichnete sie als verdrehtes Narrativ und beschuldigte Manuela, einen öffentlichen Hinterhalt als eine Art Rache für etwas Tiefgreifenderes und Finsteres zu inszenieren. Für Conny begann die wahre Spaltung vor 3 Jahren, als Manuela angeblich gemeinsame Gewinne in eine auf den Kaimaninseln unter ihrem Mädchennamen eingetragene Firma transferierte. Lange bevor irgendjemand einen Verdacht schöpfte, begann sie mit den Vorbereitungen für ihre Abreise. Während sie für die Kameras lächelte, baute sie einen Fallschirm. Diese Enthüllung verblüffte die Anhänger und der Vorfall eskalierte zu einem ausgewachsenen Konflikt. Manuelas Team reagierte aggressiv und veröffentlichte private E-Mails, Bankdaten und sogar Screenshots von Textkonversationen, die zwischen Conny und der Frau, mit der er definitiv nichts zu tun hatte, ausgetauscht wurden. Aber die Dinge nahmen eine schlimme Wendung, als Connys Anwalt in Hamburg eine Klage einreichte, um eine einstweilige Verfügung gegen die Veröffentlichung von Manuelas bevorstehenden Memoiren zu erwirken, die Gerüchten zufolge den Titel 22 Jahre des Schweigens tragen werden. Laut Insidan wurden darin vertrauliche Produktions-E-Mails zwischen den Reimanns und RTL entdeckt, spezifische Informationen über ihre Scripted Reality-Identitäten und die Inhalte, die die Kameras aufzeichnen sollten. Eine Erklärung der angeblichen Finanzgeheimnisse, zu denen Auslandskonten, fiktive Immobilientitel und Meinungsverschiedenheiten über Tantimen in Zusammenhang mit der Marke Reimann gehören. Eine Veröffentlichung wäre nicht nur für Conny Nachteil. Es besteht die Möglichkeit, dass Führungskräfte des Programms in die Sache verwickelt werden und es könnte sogar große deutsche Netzwerke dazu zwingen, sich einer öffentlichen Prüfung zu unterziehen. Nachdem sowohl Netflix als auch Amazon Interesse an den Verfilmungsrechten bekundet hatten, gab Manuela bekannt, dass das Buch weltweit in mehreren Sprachen vertrieben wird. Dies geschah über ihre neue Literaturagentur in Berlin, obwohl es bereits rechtliche Drohungen gegen sie gab. Und als es so aussah, als könnte es nicht mehr schlimmer werden, kam es doch. Eines Abends wurde im Internet eine Sprachnachricht entdeckt, die angeblich von Conny auf einer Arbeitsreise nach Honolulu aufgezeichnet worden war. In der Nachricht wird behauptet, dass Conny geflüstert: „Ich glaube nicht, dass du dir wegen ihr Sorgen machen solltest. Sie schenkt allem Glauben. Sie tut es jedes Mal." Innerhalb weniger Stunden wurde der Audioclip extrem populär. Die Rechtmäßigkeit der Aussage wurde weder von einer der beiden Seiten überprüft, noch zurückgewiesen. Dennoch postete Manuela eine einzige Bemerkung auf ihrem Instagram-Account. „Es gibt eine Stimme, die für sich selbst spricht, und sie ist lauter als meine." Während sich die Anwälte versammeln, die Fans zuschauen und die Fernsehsender sich vorbereiten, gibt es eine Sache, die unumstößlich ist. In dieser Geschichte geht es nicht mehr um eine Liebesgeschichte. Es ist ein Krieg um ein Erbe. Außerdem gibt es nur einen Reimann, der den Sieg davontragen wird. 22 Jahre des Schweigens. Es war ein trüber Morgen in Berlin, als die ersten Exemplare von 22 Years of Silence in den Schaufenstern der Buchhandlungen lagen. Auf dem Umschlag war die Silhouette von Manuela Reimann zu sehen, die allein an einem Strand steht und sich den Wind durch die Haare wehen lässt, doch auf der Vorderseite war kein Titel abgedruckt. Es ist nur ihr Name. Bis zum Mittag war das Buch in Deutschland restlos ausverkauft. Über Nacht wurde es in 17 anderen Ländern populär. Die Memoiren waren nicht nur ein Geständnis aus dem eigenen Leben, sondern auch eine Abrechnung. Manuela zeigte sich unvoreingenommen. Es wurde dargestellt, dass Conny, der als süchtig nach Bewunderung und allergisch gegen Kritik beschrieben wurde, hinter verschlossenen Türen immer wütender wurde. Conny wurde als liebevoll in der Öffentlichkeit, aber kühl im Privaten beschrieben. Sie beschrieb eine dunkle Phase, in der sie um ihre psychische Gesundheit fürchtete. Sie beschrieb auch Abende, an denen er ohne jede Erklärung verschwand, eskalierenden Hass gegenüber ihren älteren Kindern, wenn sie ihn zur Rede stellten, und nächtliches Verschwinden. Außerdem wurde das Netzwerk öffentlich gemacht. Es hieß, die Produzenten hätten sie gedrängt, ihr Eheglück zu übertreiben und Momente, die zu echt erschienen, nachzudrehen. Sie gab an, dass es Verträge gab, die Druck auf sie ausübten, damit sie schweigt, indem sie drohten, Sponsorenverträge zu kündigen und das Video zu begraben. Welches Kapitel ist jedoch das spannendste? Es trägt den Titel „Die Frau auf dem Boot". Der mutmaßliche Geliebte wurde von Manuela ausfindig gemacht. Er war mehr als nur ein Kumpel, er war ein ehemaliger Assistent, der später ein Mitinvestor in Connys verdeckte Immobiliengeschäfte wurde. Sie lud Screenshots, Offshore-Dokumente und sogar ein unscharfes Paparazzi-Foto hoch, auf dem Conny sie 2021 auf dem Deck ihrer Yacht umarmt. Ihm zufolge war sie bei den Genehmigungen behilflich. Ich nehme an, dass er sehr viel Unterstützung braucht. Über Nacht nukleare Reaktionen wurden ausgelöst. Die Anwälte von Conny beantragten eine einstweilige Verfügung wegen übler Nachrede, Verleumdung und Verstoßes gegen die Vertraulichkeitsvereinbarung. Andererseits verfügte Manuela über legitime Belege. Kreditkartenabrechnungen, veraltete Textkonversationen und unterzeichnete Verträge sind alles Beispiele dafür. Die Menschenmassen standen Schlange, um das Hamburger Zivilgericht zu betreten,
als die Angelegenheit schließlich vor Gericht verhandelt wurde. Die Scheidung des Jahrzehnts war ein Begriff, der in den deutschen Medien verwendet wurde. Manuela betrat den Gerichtssaal, während sie die Hand ihrer Tochter hielt. Sie trug marineblaue Kleidung und sah sehr selbstbewusst aus. Standfest, aufgeschrieben. Später betrat Conny mit einem düsteren Gesichtsausdruck den Saal, umgeben von seinem Anwaltsteam. Als sie sich schließlich gegenüberstanden, waren fast 2 Jahre vergangen, in denen sich die beiden still und heimlich bekriegt hatten. Für ein paar kurze Sekunden sprach niemand. Auch wenn der Richter sich geräuspert hatte und zu sprechen begann, war die Atmosphäre gewichtiger als jede Zeugenaussage. Das Imperium, das sie aufgebaut hatten, das mit Schrott begonnen und sich zu Filmruhm entwickelt hatte, lag nun zwischen ihnen in Trümmern. Es war Manuela, die erste Bemerkung machte. Fest, solide, unerschütterlich. Es geht nicht darum, sich zu rächen. Es geht um die Wahrheit. Ich habe alles aufgegeben, um einer Lüge Schutz zu gewähren. Ich werde es nicht mehr tun. Die Antwort von Conny war kurz und sein Ton unhöflich. In der Vergangenheit hatte sie Vertrauen in uns, jetzt hat sie Vertrauen in das Internet. Der Richter musste die Anhörung verschieben, um beide Seiten zu einer privaten Einigung zu ermutigen. Allerdings hatte sich bereits herumgesprochen, dass Netflix seine Zustimmung zu einer begrenzten Dokumentarserie gegeben hatte, die auf dem Buch basieren wird. Der Dokumentarfilm würde den Titel Behind the Palms tragen und exklusive Interviews mit Mitgliedern der Crew, Freunden der Familie und sogar einem von Connys ehemaligen Geschäftskonkurrenten enthalten. Die Marke Reimann befand sich in Texas wieder einmal in einem Zustand der Verwirrung, um das Connys Barbecue-Sortiment aus den Regalen zu entfernen. Es wurde beschlossen, eine Vortragsreise abzusagen. Darüber hinaus sank die Zahl der Follower auf Instagram stündlich. Auf der anderen Seite, Manuela, das zweite Buch, ein Handbuch für Frauen, wie sie ihr Leben wieder in den Griff bekommen können, nachdem sie in der Öffentlichkeit betrogen wurden, wurde von ihr bereits diskutiert. Eine Talentagentur in London hatte ihr einen Vertrag angeboten. Außerdem wurde berichtet, dass sie sich mit einem französischen Dokumentarfilmer treffe, den sie tatsächlich bei Interviews für ihre Biografie kennengelernt hatte. Die Abschlusserklärung oder der Epilog. Bis Ende des Jahres war der Rechtsstreit beigelegt. Das Anwesen in Texas wurde als Connys bekannt. Manuela erhielt nicht nur den Nachlass auf Hawaii, sondern auch die gesamten Einnahmen aus dem Buch und die Exklusivrechte an ihrer Erzählung für die Verwendung in Film und Fernsehen. Hier ist, was sie in ihrer letzten öffentlichen Erklärung zu sagen hatte. Sie sind in der Lage, Schwierigkeiten zu ertragen. Einfach ausgedrückt, sie müssen aufhören, so zu tun, als sei das Wetter perfekt. Das streng geheime Dokument. Als Manuela Reimann auf der Frankfurter Buchmesse vor einer Menschenmenge steht, ist es genau 13 Monate nach der Veröffentlichung von 22 Jahre Schweigen, die das Ende der Reimann-Dynastie bedeutet. Ein Mann in einer schwarzen Jacke kam mit einem USB-Stick und einem einzigen Satz auf sie zu. Sie müssen sich ansehen, was in den Vertragsunterlagen vergraben war. Sie hatte gerade eine Grundsatzrede zum Thema Freiheit nach dem Ruhm gehalten. Es war nie beabsichtigt, dass du das erfährst. Am nächsten Abend sah sich Manuela die Mappe mit dem Namen Black Palm in ihrer Hotelsuite an. Der Inhalt der Mappe veränderte ihr Leben völlig. Es gab eine Bedingung, die darin verborgen war, und sie war tief in den frühen Fernsehproduktionsverträgen vergraben, die von den Reimanns unterzeichnet wurden, als sie ihre Show zum ersten Mal präsentierten. Conny sollte nie die Hauptattraktion sein, wie die Enthüllung deutlich macht. Das war Manuela. Laut Notizen und E-Mails, die zwischen Produzenten und RTL-Führungskräften ausgetauscht wurden, war die gesamte Sendung ursprünglich als Manuelas Island konzipiert. Es sollte eine Lifestyle- und Designsendung werden, in deren Mittelpunkt ihre Fähigkeiten als Innenarchitektin, ihre Wandlung von der Vorstadtmama zur Weltenbummlerin und ihre Perspektive auf das Leben in einem fremden Land stehen sollten. Das ist natürlich nicht alle. Die E-Mails enthüllten, dass Conny selbst versucht hatte, die Sendung zu überreden, sich auf ihn zu konzentrieren. Er stellte sich der Öffentlichkeit als robuster Bauunternehmer, deutscher MacGyver, Fanliebling. Er schlug vor, dass die Zuschauer einen männlichen Protagonisten in der Rolle des Hauptdarstellers bevorzugen würden. Der Sender stimmte zu, aber nur unter der Bedingung, dass Manuela nichts davon erfährt. Sie setzten ihre Unterschrift unter eine verdeckte Änderung. Ihm wurde schöpferische Macht verliehen. Die Illusion davon wurde ihr präsentiert. Sie ist sympathischer, wenn sie neben ihm lächelt, heißt es in einer Notiz des Produzenten aus dem Jahr 2000. Die Entdeckung hinterließ bei ihr ein Gefühl der völligen Erschütterung. Sie war nicht nur in ihrer Ehe verletzt worden, sondern auch ausgelöscht worden. Und zwar in einem bewussten Ausmaß. In regelmäßiger Weise, vor 15 Jahren, um genau zu sein. Sie rief ihren Verleger an, ihren Anwalt anrief, wählte die Nummer ihrer Tochter. Danach sendete sie live auf Instagram. Ich war nie nur der Handlanger, sagte sie. Ich war die Protagonistin der Erzählung. Ich werde es an dieser Stelle zurücknehmen. Über Nacht wurden die Verantwortlichen von RTL zu einer Sitzung hinter verschlossenen Türen einberufen. Proteste wurden von den Fans gestartet. Ehemalige Mitglieder der Crew haben sich gemeldet. Und innerhalb weniger Tage traf Netflix die Entscheidung, die Schwarze Palme-Verschwörung in das Produktionsprojekt Hinter den Palmen einzubeziehen. Doch was ist die überraschendste Wendung? Conny war sich dessen bewusst. Nicht nur das, er hatte sie in einer E-Mail, die veröffentlicht wurde, hinter ihrem Rücken beleidigt und Dinge gesagt wie:
Sie glaubt, dass die Fans sie für ihre Offenheit lieben. Der Grund, warum sie lieben, ist, dass sie mich nett erscheinen lässt. Auch in diesem Fall hat Manuela keine öffentliche Stellungnahme abgegeben. Dies war nicht erforderlich. Ihren Memoiren wurde ein neues Schlusskapitel hinzugefügt, das mit der Absicht neu veröffentlicht wurde, das gesamte Ausmaß der Medienmanipulation zu enthüllen. Sie unterzeichnete einen neuen Vertrag für eine Dokumentarserie und erklärte sich diesmal bereit, als Showrunnerin und ausführende Produzentin zu fungieren. Titel des Autors: The Re. In der Schlusseinstellung des Pilotfilms ist sie zu sehen, wie sie ohne Schuhe an derselben hawaiianischen Küste entlangläuft, obwohl sie ganz allein ist. Und in der Ecke des Zimmers, das Gesicht von Conny Reimann, das teilweise mit Sand bedeckt war und auf dem Meer trieb, wurde in einer Boulevardzeitung abgebildet. Der Fall Conny, vom Fernsehtitan zum Exilant. Conny Reimann saß an dem Tag, an dem er offiziell seinen letzten Sponsorenvertrag verlor, allein in seiner Werkstatt in Texas. Es war dieselbe Werkstatt, in der er zuvor maßgefertigte Grills hergestellt und Millionen von Menschen verzaubert hatte, bevor er auf Video festgehalten wurde. Die Kameras waren jedoch inzwischen verschwunden. Nach den Erkenntnissen über Black Palm beschloss RTL, alle Wiederholungen von Die Reimanns einzustellen. Es gab plötzlich keine Lizenzverhandlungen mehr. Infolge des 87%igen Umsatzrückgangs führten die großen Geschäfte keine Markenartikel mehr, darunter Grills, Ausrüstung und sogar seine einzigartige scharfe Soßenlinie, die Connys Kick genannt wurde. Doch die darauf folgenden Ereignisse waren es, die ihn wirklich zu Grabe trugen. Haben ehemalige Mitarbeiter der Sendung eine Sammelklage eingereicht. Dutzende von ehemaligen Crewmitgliedern sollen sich in einer giftigen Umgebung am Set aufgehalten, gefährliche Arbeitsbedingungen und verbale Übergriffe erlebt haben. Conny wurde beschuldigt, während eines hitzigen Streits bei der Produktion gewalttätig geworden zu sein, was angeblich mit Schweigegeld und rechtlichen Drohungen vertuscht wurde. Dies war der schwerwiegendste Vorwurf, der gegen Conny erhoben wurde. Innerhalb weniger Wochen wurde er sowohl in den Vereinigten Staaten als auch in Deutschland von den Medien belästigt. Es wird keine öffentlichen Auftritte geben. Selbst konservative Talkshows, die früher zu seinen glühendsten Anhängern gehörten, distanzierten sich von ihm. Das letzte Video, das er auf seinen YouTube-Kanal hochgeladen hat, lautet wie folgt: Alles wurde von ihnen mitgenommen. Meine Frau ist, mein Name ist, dies ist meine Arbeit. Was mich betrifft, ich werde zurückkommen. Das war er jedoch nicht. Nach dem Verkauf des Anwesens in Texas verschwand Conny spurlos. Nachdem einige Monate vergangen waren, fanden ihn Paparazzi schließlich in Baja California, wo er in einem gemieteten Strandhaus lebte, sich einen Bart wachsen ließ und sich weigerte, Interviews zu geben. Was früher als Deutschlands beliebtester Auswanderer bezeichnet wurde, wird heute gemeinhin als der Exilkönig des Trash-TV. Sein Aufstieg zur Macht. Während Conny allmählich in den Hintergrund rückte, setzte sich Manuela Reimann an die Spitze des Wettbewerbs. Ihre Tätigkeit als ausführende Produzentin der Dokumentarserie The Re-Raid, die in Europa mit rekordverdächtigen Einschaltquoten auf Netflix Premiere feierte, war der Beginn ihres Erfolgs. Die letzte Folge, in der es zu einer unerwarteten Begegnung mit einem der Black Palm-Produzenten kam, war ein kultureller Moment. Die Sendung wurde in Ausschnitten gezeigt, zitiert und als Meisterklasse in Anmut unter Feuer gelobt. Dann kam die Modelllinie EMEA 22, eine Bekleidungsmarke, die auf den Prinzipien der Selbstbestimmung und Unabhängigkeit ihrer Kundinnen basiert. In weniger als 24 Stunden war sie komplett ausverkauft. Danach moderierte sie eine Diskussionssendung mit dem Titel Unscripted mit Manuela, in der sie Interviews mit Frauen führte, die die Herausforderungen überwunden hatten, in der Öffentlichkeit manipuliert, kontrolliert oder beschämt zu werden. Ihre erste Besucherin, Sarah Lombardi, unterbrach die Sendung mit Tränen und bezeichnete Manuela als die Seele der Stärke. Nach der Kontroverse rechneten ihre Kritiker damit, dass sie an Gunst verlieren würde. An ihrer Stelle sagte sie, wurde von Forbes als eine der 40 Women of Impact in Deutschland ausgewählt. Die Deutsche Akademie für Fernsehen verlieh ihm einen Preis für sein Lebenswerk. Die Produktionsfirma Fremantle, die für den Film Deutschland sucht den Superstar verantwortlich ist, hat einen mehrjährigen Produktionsvertrag unterzeichnet. Im Alter von 50 Jahren war Manuela mehr als nur eine Überlebende. Sie hatte sich in eine Marke, eine Bewegung und einen Medienmagnaten verwandelt. Auf die Frage, ob sie während eines Live-Interviews eine Nachricht für Conny habe, zögerte sie, lächelte und sagte, das ist es nicht. Schweigen ist das beste Mittel. Und damit machte sie den ersten Schritt in ihre Zukunft. Nicht als Ehefrau eines anderen oder in einer Nebenrolle, sondern als kreative Kraft hinter ihrer eigenen Geschichte. Die Zusammenkunft. Es war ein friedlicher Abend in Hamburg, Deutschland, 5 Jahre nach dem Skandal, der zur Entfremdung der Reimanns führte und die Geschichte der deutschen Boulevardpresse verändert. In dem riesigen gläsernen Atrium der Nordlicht Foundation Gala war alles ruhig, obwohl in anderen Teilen der Stadt reges Treiben herrschte. Hinter dieser Wohltätigkeitsveranstaltung steckte mehr, als man auf den ersten Blick sieht. Der Abend war ein Fest für diejenigen, die es überlebt haben, von den Medien benutzt zu werden. Und es war die erste öffentliche Gala von Manuela Reimann in ihrer Rolle als Stifterin und Schirmherrin. Sie trug ein schwarzes Kleid,
das zu ihrem Körper passte, und steckte sich ihre markante Silbersträhne hinter eines ihrer Ohren. Dies war eine subtile Hommage an die Frau, die sie geworden war. Eine mächtige, unerschütterliche und bewunderte Frau. Doch dann erhaschte sie einen flüchtigen Blick auf ihn. Es ist Conny Reimann. Er trug einen schwarzen Anzug, den er seit der Folge, in der sie ihr Eheversprechen erneuerten, nicht mehr getragen hatte, und stand im hinteren Teil des Saals, hinter dem Finaltisch. Es gibt keine Presse, es gibt keine Sicherheit. Er war der Einzige und er war älter, zurückhaltender und hatte einen Blick, der nicht um Verzeihung bat, sondern eher etwas Gewichtigeres ausdrückte. Verständnis ist erforderlich. Die beiden sahen sich an. Die Stille im Raum ließ nicht nach. Immer wieder ertönte Musik. Auf der anderen Seite veränderte sich etwas. Sobald die Ausführungen beendet waren, machte sich Manuela auf den Weg in den Korridor. Es überraschte sie nicht, dass er ihr folgte. Sie trafen sich in der Nähe des Ausgangs, neben einem alten Garderobenständer, und die einzigen Geräusche, die zu hören waren, waren die sanfte Beleuchtung und das entfernte Summen von Geigen. Sie sprach leise und fügte hinzu: Du bist gekommen. Conny sagte: Ich hatte nicht die Absicht, das zu tun, aber ich habe die Einladung gesehen und dachte, dass die Geschichte vielleicht einen Abschluss braucht. Als sie dort im Flur standen, waren sie das Paar, das ein Imperium aufgebaut, es zerstört und dann sein Leben unabhängig davon wieder aufgebaut hatte. In ihren Erklärungen wurde zum ersten Mal seit vielen Jahren der Krieg nicht erwähnt. Das Letzte, was er sagte, war: Ich habe mich insbesondere die Show, was das Fehlen von Ton betrifft, die sich auf alles bezieht. Ich bin mir dessen bewusst, war ihre Antwort. Andererseits waren sie nicht der Einzige. Keiner hat sie umarmt. Sie haben nicht geweint. Die Fans haben sich vielleicht vorgestellt, dass sie sich wie in einem Märchen wiedersehen werden. Sie unterhielten sich jedoch mehr als eine Stunde lang. Was die Kinder betrifft, ein Wort über Texas, darüber, wie bizarr es war, dafür bekannt zu sein, dass man auseinanderbricht, und wie man sich dabei fühlte. Ein Lächeln erschien auf seinem Gesicht, als er sagte: Die Leute fragen immer wieder, ob wir wieder zusammenkommen werden. Als sie sagte: Sollen sie sich doch wundern, lachte sie laut und aufrichtig. Kurz vor seiner Abreise griff er in seine Tasche und holte etwas heraus, eine Miniaturholzfigur, die er vor vielen Jahren angefertigt hatte. Eine Frau mit vom Wind verwehten Haaren stand auf einer Klippe, und es war eine raue und unvollkommene Szene. Es war mir nie klar, wohin ich es schicken sollte, bemerkte er. Es wurde von ihr genommen, eine beträchtliche Zeit lang. Danach wurde ein Nicken ausgesprochen. Du hast es jetzt verstanden, die dauerhafte Liebe. 22 Jahre Liebe, Abenteuer, Kameras und das Bild eines Paares, das sich allem widersetzt. Das waren Conny und Manuela Reimann. Für ein Millionenpublikum waren sie unzertrennlich. Ihre Reise von Norddeutschland nach Texas, ihre mutige Übersiedlung nach Hawaii, ihre gemeinsamen Fernsehformate und ihr schlüpfriger Sinn für Humor sind allgemein bekannt. Für all das wurden sie zur Kultfigur. Angesichts der Tatsache, dass Manuela Reimann kürzlich in einem exklusiven Interview mit der Zeitschrift Welt der Frauen ihr Schweigen brach, war es umso erstaunlicher, dass nicht nur Conny, sondern eine ganze Nation in Aufruhr war. Solange ich lebe, werde ich Conny anhimmeln. Aber wenn ich sagen würde, dass ich meine frühere Ehe wirklich vergessen kann, wäre ich nicht ganz ehrlich. Es war fast so, als wären diese Worte geflüstert worden, als sie verstummten. Andererseits war ihre Kraft enorm. Eine emotionale Zerrissenheit, mit der niemand gerechnet hatte, wurde von der Frau, die sich 20 Jahre lang als hingebungsvolle Ehefrau, als Geschäftspartnerin und als stille Kraft hinter einem der bekanntesten Fernsehpaare Deutschlands dargestellt hatte, plötzlich offenbart. Im Laufe des Gesprächs offenbarte sie ein verblüffendes Maß an Offenheit über ihr Inneres. Ihr erster Mann war ein ruhiger und sensibler Amerikaner, und es gab Zeiten, in denen sie sich fragte, wie ihr Leben verlaufen wäre, wenn sie ihn nicht verlassen hätte. In Bezug auf die kleinen Gegenstände, die Feuer fingen, der Duft seines Parfüms, seine Leidenschaft für Jazz und die Art und Weise, wie er ihre Hand hielt, als Jason geboren wurde, sind unwiderstehlich. Manchmal kann man die Erinnerung mit einem Lied vergleichen. Man muss nicht auf den Knopf drücken, um es zu spielen. Aber zu diesem Zeitpunkt, warum nach so vielen Jahren des Schweigens, des Lächelns und der perfekten Familienfoto? In ihrer Erklärung erwähnte Manuela, dass sie gerade ein altes Tagebuch entdeckt hatte, das unter den Umzugskartons in Texas versteckt war. Das Tagebuch war kaum mehr als ein verblichenes Notizbuch aus den 1990er Jahren. Als sie durch die Seiten des Buches blätterte, entdeckte sie sich selbst in einer Zeit wieder, die schon sehr lange vergangen zu sein schien. Jugendlicher, verletzlicher und wahrhaftiger. Sie gab zu, dass sie nie wirklich getrauert hatte. Ich habe an keinem Punkt aufgehört. Da war die Scheidung. Da war Just Kiddies. Da war Hamburg. Da war Las Vegas. Und da war Hawaii. Aber es gibt einige Dinge, die einen irgendwann einholen werden. Sie hat betont, dass ihre Äußerungen keine Angriffe auf Conny waren. Das Gegenteil ist der Fall. Die Art, wie sie mit ihm sprach, war sehr freundlich. Was für ein Fels ist Conny. Ohne ihn wäre ich an diesem Tag nicht hier. Er flößte mir das Selbstvertrauen ein, einen Durchbruch zu schaffen. Meine Kinder wurden von ihm verwöhnt,
als wären sie seine eigenen. Außerdem ist er nicht nur ein Mann. Er ist der Protagonist meiner Erzählung. Doch was bedeutet das für die mögliche Zukunft der Ehe der Reimanns? Distanzierung, eine Krise, das Ende des Traumpaares, das ist nicht immer der Fall. Kurz nach der Veröffentlichung des Interviews machte auch Conny Reimann eine Bemerkung, die nicht sehr oft vorkommt. Das hat mich sehr überrascht, aber ich kenne Manuela und ich bewundere sie einfach deshalb, weil sie ehrlich ist. Ich bin auf ihrer Seite, wenn es die Wahrheit ist, die sie sagt. Wir sind in jeder Hinsicht ein gleichberechtigter Part. Die Fähigkeit, gemeinsam über schwierige Realitäten zu sprechen, zusammen mit der Reife und gegenseitigen Akzeptanz, die die Reimanns besitzen, scheint das zu sein, was sie als Familie wirklich auszeichnet. Was zählt, ist nicht eine makellose Liebe, sondern eine echte Liebe. Von dem Moment an, als das Interview veröffentlicht wurde, gab es auf verschiedenen Social-Media-Plattformen eine heftige Kontroverse. Viele Fans empfinden ihre Offenheit als mutig und ermutigend, auch wenn einige mit Enttäuschung und Verwirrung reagieren. Fachleute aus dem Bereich der Psychologie loben die Aktion als ein Modell für emotionale Reinheit im öffentlichen Leben. Laut Ellen Kappel, Paartherapeutin aus Berlin, leben wir in einer Gesellschaft, in der man seine Schwächen versteckt, so tut, als sei man perfekt und sich dem Ideal hingibt. Die Tatsache, dass eine prominente Persönlichkeit wie Manuela Reimann über innere Zerbrechlichkeit spricht, ohne Schuld einzugestehen, ist ein Akt der Ehrlichkeit, der vielen Menschen helfen kann. Es ist wichtig zu erwähnen, dass der Tsunami der Ehrlichkeit nicht ignoriert wurde. Laut alten Freunden, darunter ihre Tochter Janina, die in einem Instagram-Post erklärte, ich bewundere meine Mutter mehr als je zuvor, berichteten diese Personen. Nicht für das, was sie erreicht hat, sondern eher für den Mut, über Themen zu sprechen, die die meisten Menschen lieber für sich behalten würden. Schnell verbreiteten sich im Internet Gerüchte, dass Manuela und ihr Ex-Mann sich zu einem Rendezvous treffen können. Ein Informant aus dem familiären Umfeld hat erklärt, dass es tatsächlich einen Briefwechsel zwischen den beiden gegeben hat. Sie sind respektvoll und neugierig, haben aber keine romantischen Motive. Konkret ging es um die Vergangenheit, um Kinder, die gewöhnlich waren, und um Verständnis. Es gibt keine Kontroverse und kein Drama. Nur zwei Personen, die in der Vergangenheit etwas gemeinsam hatten. Und das ist vielleicht der wichtigste Teil dieser Geschichte. Es ist nicht die Erfahrung oder die Offenbarung, die wichtig ist, sondern der Prozess der Selbstbegegnung, aufrichtig und unverblümt. Obwohl sie in einer Gesellschaft lebt, in der Bilder immer schön sind, hatte Manuela Reimann den Mut, sich ungeschminkt zu präsentieren, um zu zeigen, dass auch Ikonen Menschen sind. Auch heute noch wohnt sie mit Conny auf Hawaii. Sie diskutieren, lachen und nähen gleichzeitig. Intensiver und viel wahrhaftiger als früher. Zurzeit nimmt Manuela an Kursen teil, die sich an Frauen richten, die eine Trennung, einen Neuanfang und eine Selbstfindung durchlaufen. Sie behauptet, dass ich zwar nicht mehr derselbe Mensch bin wie vor 22 Jahren, aber ich bin mehr mit mir im Reinen als je zuvor. Alle Kameras sind noch in Betrieb. Aber es gibt ein neues Maß an Tiefgang. Und der Ton hat sich geändert. Die Reise ist nicht mehr das Einzige, was zählt. Das Leben selbst mit all seiner Komplexität steht nun im Mittelpunkt. Manuelas Wahrheit hat viele inspiriert und gezeigt, dass es bei der Liebe nicht um Perfektion geht, sondern um Beharrlichkeit. Finden Sie es mutig, dass sie sich geäußert hat, oder sollten manche Dinge privat bleiben? Teilen Sie uns dies in den Kommentaren unten mit. Wenn Sie diese Geschichte berührt hat, geben Sie diesem Video einen Like und vergessen Sie nicht, ein Abonnement abzuschließen, um mehr echte Geschichten aus den bekanntesten Familien der Welt zu erfahren. Vielen Dank fürs Zuschauen und denken Sie daran, auch die stärksten Herzen haben unerzählte Geschichten.